Vorwärts! Das kleine Traktörli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fahrt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Der Peppi, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Traktörli. Los geht's! Morgen, Herr Wirz, tun Sie das Heu rein? Ja, aber schon sicher. Bei dem Prachtswetter ist es sehr gut getrocknet. Ich würde gleich ein bisschen pressieren. Es kommt, glaube ich, ein Gewitter. Ah, kein Problem. Mein grosser Blauer schafft das. Also dann, viel Glück. Morgen, Nicole. Hoi, Paul. Hoi zusammen, was hättet ihr gern? Wir brauchen Most, Pepe. Kein Problem. Oh, danke, muss los. Tschüss, schönen Tag noch. Ciao. Oh, gib Gas, grosser Blauer. Tu nicht schwach. Ist etwas nicht gut, Herr Wirz? Oh, es ist so peinlich, Herr Paul. Er springt mir einfach nicht mehr nach. Gerade vorhin hat alles noch funktioniert. Und jetzt? Und es passiert ausgerechnet an dem Tag, wo wir müssen pressieren müssen, weil es kommt Gott gewittern. Es kommt ganz gleich, das ist sicher. Sollen wir Ihnen helfen? Wir nehmen den Anhänger und tun das Heu rein. Und Sie reparieren den grossen Blau. Wirklich? Sie würden helfen? Oh, danke vielmals, Herr Paul. Komm, wir holen Nina und Ueli. Die helfen gerne beim Heuen. Hey, Walti! Bremsen! Ist gut, hä? Was hätte das sollen gut sein, Walti? Mein Notfallbremsstopp. Fast perfekt, oder? Hast du dir einen neuen Heuwagen gekauft, Paul? Ein modernes Modell. Er gehört dem Herr Wirz. Der grosse Blau hat eine Panne und darum helfen wir ihm mit dem Heu. Ich hol grad Nina und Ueli zum Mithelfen. Ja. Pass auf, Walti, übertreib's nicht. Ich hab alles im Griff, Paul. Der Böggi folgt mir aufs Wort. Nina, der Onkel Paul und das Traktörli. Hoi zusammen. Können die zwei mithelfen beim Heu reintun? Voll cool! Dann kommt auf. Juhu! Also nein, würden Sie bitte in meinem schönen Garten nicht so blöd gumpen? Ich bin nicht gumpet. Das ist ein Notfallbremsstopp. Herr Wirz, ich habe gehört, Sie und Ihre Grossblau könnten ein bisschen Hilfe brauchen. Ich würde mich zur Verfügung stellen. Wirklich? Kennen Sie sich aus mit Traktoren? Nein. Ich glaube, ich werde bald verrückt. Kommt, wir bringen die Ladung zum Wirtshof. Ich würde mehr Gas geben. Das habe ich schon probiert. Aha, dann ganz weniger Gas. Oh, das bringt doch nichts. Wie läuft's? Gar nicht. Keine Ahnung, was ich noch machen soll. Ich glaube, da muss jetzt Nicole hin. Sie könnten recht haben. Gut, wir laden ab und dann holen wir sie. Auf das hätten Sie ja selber kommen können, Herr Wirz. Hoi, Pepe. Wir haben einen dringenden Auftrag für Nicole. Nicole? Oh, sorry, die ist gerade unterwegs. Sie kommt erst nach dem Mittag, so kann ich helfen? Der grosse Blau hat eine Panne. Könntest du mal schauen? Ja, kein Problem. Ich hole meine Werkzeugkiste und los geht's. Danke, Pepe. Was machst du mit der Garage? Die bleibt kurz geschlossen. Ich gehe ja nicht lang. Nicole ist gerade unterwegs, aber ich habe schnell Zeit. Ihre Werkzeugkiste sieht auf jeden Fall professionell aus. Merci. Haben Sie sie schon mal gebraucht? Aha, ja, ab und zu. Ihr braucht mich jetzt, glaub ich, nicht mehr, dann kann ich beim Holger helfen. Ja, ist gut. Lassen Sie, Herr Garagist. Haben Sie das Gefühl, mein Blauer könnte ein Problem haben mit seinem super Einspritz-Turbosystem? Das hoffe ich voll nicht. Was für ein Turbo-Dings. Puh, ihr macht super. Weiter so. Ah, der Walti kommt helfen. Je mehr Hände, desto besser. Ich würde sagen Füße, oder? Und? Ah, das bringt doch alles nichts. Ah, kein Wunder. Er hat das nicht mehr eingebaut. Herr Garagist, Sie haben das vergessen. Da ist mein Schnee drin. Oh nein, die kommen wieder mit dem Heu und der Blau funktioniert immer noch nicht. Es ist so peinlich. Ich verstecke mich gescheiter. Läuft er wieder? Natürlich nicht. Und ich stehe voll am Berg. Ich bin sicher, Nicole könnte das. Walti, wir gehen abladen und dann holen wir noch die letzten Reste. Würdest du bei der Garage schauen, ob Nicole zurück ist? Das mache ich gern. Wir sind schon unterwegs. Nicole! Oh. Nicole! Hoi, Walti. Oh, zum Glück bist du zurück. Ist das ein neuer Pneuma oder noch so? Das könnte man meinen, gell? Los, räum mich da raus und dann sollst du noch grad zum Wirtshof rasen. Dein Papi braucht ein bisschen Hilfe. Wir haben es bald geschafft. Ihr seid super. Und es langt uns vermutlich gerade noch, bevor das Gewitter anfängt. Ich kann nicht mehr. Wir haben einfach alles ausprobiert. Oh, grüezi, Herr Wirz. Grüezi, Herr Wald. Hey, Papi, wie läuft es so? Nicht gut, Nicole. Ich habe alles ausprobiert. Der Karren läuft nicht mehr. Soll ich mal schauen? Bitte schön. Herr Wirz? Herr Wirz? Er versteckt sich hinter der Mauer. Ja. Ich habe nur geschaut, ob es auf dem Rasen ein bisschen Gras hat. Ja, gut, es hat viel Gras. Ah, da sind Sie ja. Wann haben Sie den Blau zuletzt vollgetankt? Keine Ahnung. Ich glaube, das ist lang her. Ich habe es doch gedacht. Ihr Tank ist vermutlich total leer. Darum kann man den Motor nicht mehr anlassen. Ich glaub's ja nicht. Bin ich denn so dumm? Fertig. Probieren Sie es. Danke, Nicole. Es tut mir wirklich leid. Ich bin richtig blöd gewesen. Und ich auch wegen Sagen. Das kann doch jedem passieren. Und es hat einen Vorteil. Der Grosse Blau braucht lange keinen Service mehr. Er ist ja von zuoberst bis zuunterst auseinandergenommen worden. Das stimmt. Danke auch, Herr Garagist. Aha. Am gescheitsten bedanke ich mich bei euch allen. Ihr habt mir den ganzen Tag lang geholfen. Ich weiss nicht, wie ich das wieder gut machen kann. Wie wär's mit einem kleinen Zvieri im Schermen? Oh. Prost miteinander! Der Blau ist voll Most und wir machen Prost! Prost! Und das Wichtigste, das Heu ist im Trockenen. Ich danke allen, die da dabei mitgeholfen haben. Aber am allermeisten denen, die die Idee hatten. Ein Paul und seinem roten Traktor. Das war doch selbstverständlich. Es hat nämlich Spass gemacht. Gell, Traktörli?